Der Traum von Max. An dem Abend, als Max seinen Wolfspelz trug, hatte er nur Unfug im Kopf. Er musste ohne Essen ins Bett. Genau in der Nacht wuchs ein großer Wald in sein Zimmer. Auf einmal war da ein Meer mit einem Schiff, nur für Max. Damit segelte er lange bis zu dem Ort, wo die wilden Kerle wohnen. Die wilden Kerle brüllten ihr fürchterliches Brüllen, fletschten ihre fürchterlichen Zähne, rollten ihre fürchterlichen Augen und zeigten ihre fürchterlichen Krallen. Max machte mit und war bald der wildeste Kerl von allen. Die wilden Kerle machten ihn zu ihrem König. Doch nach einiger Zeit bekam Max Heimweh und wurde traurig. Obwohl die wilden Kerle ihn aufhalten wollten, segelte er nach Hause, wo ein warmes Essen auf ihn wartete.